Sven Regner, wer ich wirklich bin. In meinem Schädel wohnt ein Tier, das trampelt alles kurz und klein, was ich mir vorgenommen hab für einen lieben langen Tag. Wozu bewegen? Ich weiß ja nicht wohin. Manchmal wüsste ich gern, wer ich wirklich bin. In meiner Kehle wohnt ein Tier, das frisst die klugen Worte auf, die ich mir beigebogen hab für einen lieben langen Tag. Was soll ich sagen, wenn da keine Worte sind? Manchmal wüsste ich gern, wer ich wirklich bin. In meinem Herzen wohnt ein Tier, das beißt die edle Regung tot, die ich mir abgerungen hab für einen lieben langen Tag. Wozu Gedanken, wenn die doch nur böse sind? Manchmal wüsste ich gern, wer ich wirklich bin. In meinen Augen wohnt ein Tier, das sieht mich immer hungrig an, als ob's mich aufgehoben hat für einen lieben langen Tag. Was soll werden, wenn es die Oberhand gewinnt? Manchmal wüsste ich gern, wer ich wirklich bin. Soll ich hin. Vielen Dank.